Bueno, estamos siguiendo en nuestra serie de personajes bíblicos. Wir machen immer noch weiter in dieser Serie von biblischen Personen. Si estuvieron en otras semanas, escucharon de la vida de David y también de Jonatán. Wenn ihr in den vergangenen Wochen mit dabei gewesen seid, dann habt ihr Geschichten über David und über Jonathan gehört. Al pasar de los años, David llegó a ser rey y él trajo una unidad a la nación de Israel. Und durch die Jahre wurde schließlich David der König und er machte das Volk eins. Er brachte Einigkeit in das Volk. Pero como todo hombre, se volvió viejo y la pregunta era quién le iba a suceder. Aber so wie es allen Menschen geht, er wurde älter und die Frage war, wer würde sein Nachfolger sein? La pregunta de sucesión siempre es algo delicado, ¿verdad? Die Frage nach der Nachfolge ist immer eine empfindliche Frage. En particular cuando hablamos de naciones, muchas veces es un tiempo muy turbulente, ¿verdad? Und wenn wir von einer Nation sprechen, ist das immer eine sehr turbulente Zeit. Había una historia de un encargado de área de una empresa grande. Es gibt da so eine Geschichte von einem Angestellten, einem Verwalter von einem großen Gebiet in einem Geschäft. Y él estaba saliendo de la empresa y tenía que entrenar al que iba a tomar su lugar. So, er war dabei, dieses Geschäft zu verlassen und er musste seine Nachfolger trainieren, seinen Posten zu übernehmen. Entonces le dio todo el paseo, le mostró todas sus responsabilidades. Also führte er ihn durch das Geschäft und zeigte ihm alle Plätze und seine ganze Verantwortung. Y al final, antes de salir, dijo, aquí sobre el escritorio te dejé 3 sobres. Und bevor er dann das Geschäft verließ, hat er gesagt, hier auf dem Schreibtisch lasse ich für dich 3 Briefumschläge liegen. Cuando tú entras en crisis y cuando nada funciona más, abre nomás el primer sobre y ya vas a encontrar la solución. So, wenn du in eine Krise kommst hier in diesem neuen Büro, dann machst du einfach den ersten Brief auf und da wirst du schon eine Lösung finden für dich. Si vuelves a encontrarte en una crisis, abre el segundo sobre y ya te va a ayudar. Und wenn du dann wieder in eine Krise kommst, dann machst du den zweiten Briefumschlag auf. Y así también con el tercero. Und so auch schließlich mit dem dritten. Todo va a salir bien. Alles wird gut werden. Se fue el encargado anterior Also ging der vorige Angestellte aus dem Geschäft raus. y el nuevo entró en su posición. Und der neue kam und nahm seinen Posten ein. No faltó mucho y entró en su primer crisis. Und das brauchte auch nicht lange Zeit, es verging nur wenig Zeit und schon kam die erste Krise. Un desastre total en su área. Es war in seinem Gebiet, ausgerechnet in seinem Gebiet, ein totales Desaster. Cuando no sabía qué hacer, Und als er nicht mehr wusste, was er machen sollte, se fue y abrió el sobre dann ging er und öffnete diesen Briefumschlag y leyó ahí und dann las er. culpa al encargado anterior. Und er sagte, da stand, beschuldige den vorigen Angestellten, deinen Vorgänger. Bueno, lo puso en práctica. Todo es culpa del que salió antes de mí. So, er machte das. Er sagte einfach, alles ist Schuld von meinem Vorgänger. Y de hecho le resultó. Und das klappte. Y pudo salir de la crisis sin perder su cabeza. Er konnte also aus dieser Krise herauskommen, ohne dass er seinen Kopf dabei verlor. Pasaron las semanas. Also vergingen die Wochen. Otra crisis. Wieder kam eine neue Krise. Las cosas no estaban funcionando. Die Dinge funktionierten einfach nicht. Paró la producción. Die ganze Produktion blieb stehen. En desesperación él va y abre el segundo sobre. Voller Verzweiflung läuft er und macht den zweiten Briefumschlag auf. Ahí lee una sola palabra. Und da liest er nur ein einziges Wort. Reorganice. Reorganisier dich neu. Bueno, él junta las personas que trabajan con él. Also ruft er die ganzen Mitarbeiter zusammen. Vamos a cambiar todo. Wir werden alles verändern. Vamos a reorganizarnos. Wir reorganisieren uns hier. Y comenzar de nuevo. Und wir fangen von neuem an. Y así hizo. Und so geschah es. Y de hecho logró salir también de esa crisis. Und tatsächlich, sie schafften es, aus dieser Krise herauszukommen. Un tiempo funcionó. Eine Zeit lang funktionierte das gut. 3 meses después, otra crisis. Und nach 3 Monaten die dritte Krise. Todo hecho pelota. Alles ging vor die Hunde. Y él en desesperación ve y tiene un sobre más. Und er in seiner Verzweiflung läuft in sein Büro und dann sieht er, ich habe noch einen Briefumschlag. Pero siempre le había resultado. Aber es hatte ja immer geklappt. Así que esta vez también le va a resultar. Also hatte er Vertrauen und sagte, das wird auch dieses Mal klappen. Abre el sobre y lee. Er macht den Briefumschlag auf und liest. Prepara tus 3 sobres. Bereite deine nächsten 3 Briefumschläge vor, steht da.
Siempre tiene que haber un plan de sucesión, ¿verdad? Ja, es muss ja immer einen Plan von Nachfolger geben. Y en el caso del rey David, realmente era una pregunta porque en realidad los reyes de aquel entonces, sus hijos solían tomar su lugar. Und im Fall von König David war das wirklich eine Frage, denn in der damaligen Zeit war immer der Sohn des Königs, der die nächste Thronfolge anstieg. Generalmente el hijo mayor tuvo esa responsabilidad. Normalerweise war es so, dass der älteste Sohn diesen Posten bekleidete. Pero vemos que la vida familiar de David era realmente un desastre. Aber wir sehen, dass das familiäre Leben von David wirklich ein Durcheinander war. Y tuvo varias esposas y varios hijos de diferentes esposas. Und er hatte verschiedene Frauen, er hatte verschiedene Kinder von unterschiedlichen Frauen. Tenían hijos que ya habían atrevido a sacar con fuerzas el trono de él. David hatte sogar Söhne, die versucht hatten, ihn zu stürzen. Entonces el tema de sucesión estaba ya bien apretado también en su corazón. So, das Thema der Nachfolge war schon bereits im Herzen von David vorhanden. Y lo interesante cuando miramos la vida de Salomón ya desde su nacimiento, leemos que algo especial sucedía con él. Aber wenn wir das Leben von Salomo betrachten, dann sehen wir schon, dass seit seiner Geburt geschah etwas Besonderes in seinem Leben. Hay una frase en su nacimiento de cómo Dios le ve a Salomón. Es gibt einen Satz, der gesagt wurde bei seiner Geburt, und das ist ein Wort, das Gott über sein Leben spricht. Y era sencillamente esto: Und es war ganz einfach folgendes: Yahweh le amó. Jahwe liebte ihn. Yahweh le amó. Jahwe liebte ihn. Y le mandó decir a través de una profeta: Te amo. Und Gott sagte durch einen Propheten zu diesem Kind: Ich liebe dich. Y si tú conoces el fondo de la historia de Salomón, te va a llamar mucho la atención Und eso. wenn du die Geschichte, den Hintergrund von Salomo kennst, dann wird dich dieses in Verwunderung versetzen. Porque fue la consecuencia de la unión entre David y Betsabé. Denn der Salomo war ja die Folge der Verbindung zwischen David und Betsabé. Bathseba. Y cuando miramos a esta situación que David por asesinato y adulterio consiguió esta mujer para sí. Und wenn wir daran denken, dass David durch Mord und durch Ehebruch an diese Frau gekommen war, Yo no sé cómo sería contigo, pero yo pensaría, bueno, de eso nada podría salir bien. ich weiß nicht, wie dir das geht, aber ich würde so denken, naja, aus so einer Beziehung kann nichts Gutes kommen. Pero Dios lo vio de otra forma. Aber Gott sah es auf eine andere Art und Weise. Sí, tenían que entregar su primer hijo, consecuencia del adulterio. Nun, Él murió. sie mussten ihr erstes Kind dem Herrn zurückgeben. Es starb wegen dem Ehebruch. Pero lo que me llama la atención de David es que por su arrepentimiento de corazón, Aber wir sehen, dass David durch seine Buße, sein bußfertiges Herz, él recibe la promesa de Dios. Mira, las cosas han sido, tu corazón ha sido lavado, tú eres limpio y ya no vamos a hablar más de lo que ha pasado. kriegte die Verheißung von Gott, und Gott sagte zu ihm: Dein Herz ist gewaschen, dein Herz ist rein, und wir reden nicht mehr über deine Vergangenheit. Y el primer testimonio de Salomón es que cuando Dios libera, cuando Dios suelta, cuando Dios perdona, las cosas están en orden. Und das erste Zeugnis von Salomo ist, dass wenn Gott Dinge vergibt und Gott loslässt, dann wird alles gut. Y Dios restaura. Dios levanta de las cenizas. Gott stellt wieder her. Hebt Leute aus der Asche hervor. Y yo creo que algunas personas en esta mañana necesitan escuchar esta palabra. Ich glaube, dass einige Leute, die hier in der Versammlung sind, die müssen genau diese Botschaft hören. Porque yo creo que Salomón tenía que escuchar: Yo soy el amado de Dios. Denn ich glaube, dass Salomo einerseits hören musste, dass Gott zu ihm sagt: Ich bin der Geliebte Gottes. Porque si no tuviera esta certeza, siempre viviría su vida preguntando: ¿será que yo soy un accidente? Und wenn er das nicht von Gott gehört hätte, dann hätte er sein Leben lang gelebt und hätte sich gefragt: Bin ich denn ein
Zufall? Bin ich denn ein Unglück? Bin ich als Unglück geboren? Y lo mismo tienes que saber tú. Und genau das Gleiche musst auch du wissen. No importa la situación en la cual fuiste concebido, Es ist ganz egal, in welchen Umständen du gezeugt wurdest. como persona tú fuiste concebido en el corazón de Dios. Aber als Person bist du immer im Herzen Gottes empfangen worden. Y tú tienes que saber, Dios te ama, Und du musst eines wissen, Gott liebt dich. Dios te recibe. Gott nimmt dich an. Y cuando enfrentas el pecado no lo haces como Elí que dijo, bueno, lo que pasa, pasa, y no hizo nada cuando Dios le confrontó con su pecado. Wenn du aber in einer Sünde bist und Gott dich konfrontiert, dann reagierst du nicht einfach so, wie der Prophet Eli das machte, der Priester Eli, sondern du sagst dann, Eli sagte damals, naja, es ist geschehen, was geschehen ist, aber ich mache nichts weiter damit. Entonces sé como David y arrepentite de fondo para que esta cosa realmente sea cubierto. Mach das lieber so wie David. Bekenne deine Sünde, tu Buße. Eso es una verdad que tú puedes llevar al banco. Das ist eine Wahrheit, die kannst du auf die Bank bringen. Entonces fue Salomón a quien David entregó el trono. So, das war also Salomo, dem David den Thron übergab. Y en el momento de entregarle esta responsabilidad también le da un encargo. Und in dem Moment, als ihm diese Verantwortung übergab, gab ihm auch einen Auftrag. Comunica a su hijo Salomón cuál sería su propósito como rey. Und sagt seinem Sohn Salomo, was die Absicht und die Aufgabe für ihn als König sei. Fíjense lo que dice David. Ahora él está hablando a su hijo Salomón. Wir schauen einmal, was David sagt. Er spricht hier zu seinem Sohn Salomo. Dios me dijo, será tu hijo Salomón el que construya mi templo y mis atrios, pues lo he escogido como hijo y seré para él como un padre. In 1. Chronik 28 heißt es, er sagt zu mir, dein Sohn Salomo soll mein Haus und meine Vorhöfe bauen, denn ich habe ihn mir als Sohn erwählt und ich selbst werde ihm Vater sein. Hay tres cosas en este versículo que quiero llamarles la atención. Es gibt 3 Dinge, die ich hier unterstreichen möchte. Dice, será tu hijo Salomón. Da heißt es, dein Sohn, es wird dein Sohn Salomo sein. Un título de Salomón fue el hijo de David. Also eines der Titel, die Salomo hatte, war Sohn von David. Dice Dios, lo he escogido como hijo. Gott sagt, ich habe ihn erwählt als mein Sohn. Otro título que lleva Salomón es hijo de Dios. Der nächste Titel ist also auch Gottes Sohn. Y después su propósito. Und dann kommt noch sein Ziel oder sein Auftrag. Él va a construir el templo para mí. Er wird den Tempel für mich bauen. Hijo de David, Sohn Davids, hijo de Dios, Sohn Gottes, construya el templo. Bauer des Tempels. Vamos a decirlo juntos. Hijo de David, Wollen wir es zusammen sagen? Sohn Davids, hijo de Dios, Sohn Gottes, construya el templo. bau den Tempel. Entonces David, el padre tiene todo preparado para su hijo, le entrega todos los planes. So, der Vater hat schon alles vorgesorgt. Er übergibt seinem Sohn die Pläne, die Baupläne. Le entrega una cantidad de recursos. Er gibt ihm eine ganze Menge Material für den Bau. Y Salomón toma el trono. Und Salomo nimmt den Thron ein. Y toma un tiempo para establecerse. Und es braucht eine Zeit, bis sein Thron befestigt ist. Pero la Biblia dice que después de 4 años de su reinado, él ya comienza con la construcción del templo. Aber die Bibel erzählt, dass er schon im 4. Jahr nach seinem Regierungsbeginn mit dem Bau des Tempels beginnt. Hay muchos detalles de la vida de Salomón en la Biblia. Es gibt sehr viele Details, die erwähnt werden in der Bibel über das Leben von Salomo. Leemos de su historia en Primero de Reyes y otra vez en Segundo de Crónicas. Wir lesen in 1. Könige und in 2. Chronik von ihm. Y hay muchos detalles y no voy a entrar en los detalles. Es gibt sehr viele Kleinigkeiten, die da erwähnt werden. Ich werde die nicht alle erwähnen. Pero en resumen, cuando estudio la vida de Salomón, digo esto. Aber wenn ich so zusammenfassend etwas über Salomos Leben sagen soll, dann will ich Folgendes sagen. Si alguien tuvo el favor de Dios, fue Salomón. Wenn es jemand gegeben hat, der die Gunst Gottes auf sich trug, dann war das Salomo. Es como que tenía una mano de oro. Es schien so, als ob Salomo eine goldene Hand hatte. Y todo lo que él hacía, todo lo que propuso en su corazón, con esto tuvo éxito. Alles, was er sich vornahm in seinem Herzen, damit hatte er Erfolg.
Hay una frase en la Biblia. Es gibt einen Satz in der Bibel. Dice que el oro y la plata era tan común como piedras en Jerusalén en el tiempo de Salomón. Die Bibel sagt, dass Gold und Silber so allgemein, also so oft vorkam in Jerusalem wie die Steine auf der Straße. Y con esa capacidad de liderazgo y organización, Und mit dieser Fähigkeit der Leitung, der Führerschaft, Salomón mandó construir el templo. damit hat dann also Salomo den Auftrag gegeben, diesen Tempel zu bauen. Y había una orden en la construcción. Und es gab eine Ordnung in diesem ganzen Bau. Dicen que hasta las piedras fueron cortadas todos a medida. Da heißt es zum Beispiel, dass die Steine genau auf das rechte Maß zugeschnitten wurden. En su fuente, Dort, wo im Steinbruch. para que en el momento que se juntan para construir el templo, Und das war mit der Absicht, damit in dem Moment, wenn der Tempel dann zusammengefügt würde, no se oía ni el llamar del martillo. und man sollte da nicht mal den Hammerschlag beim Bau im Tempel hören. Es sollte ganz leise zugehen. Entonces, por 20 años, Salomón estaba totalmente enfocado en la construcción. 20 Jahre hat Salomo sich darauf konzentriert, den Tempel zu bauen. Mientras tanto, también construía sus propias casas. Ja, nebenbei baute er auch noch seine eigenen Häuser auf. Majestuosas construcciones. Das waren ganz majestätische Gebäude. Requería mucho enfoque. Man musste sich da sehr konzentrieren und die Aufmerksamkeit darauf setzen. Requería mucho ánimo. Es brauchte viel Mut. Pero él tenía su llamado. Él tenía su propósito. Aber Salomo hatte eine Berufung Y se quedó en la obra. und er blieb da beim Bau. Por fin llegó el día de la inauguración del templo. Endlich kam dann der Tag, an dem der Tempel eingeweiht werden würde. Y Salomón llama a todo Israel que se junta en Jerusalén. Und Salomo versammelt das ganze Volk Israel. Sie sollen alle nach Jerusalem kommen. Y él les lidera en una oración. Und er leitet sie an in einem Gebet. Y él se pone de rodillas delante del templo. Er kniet vor dem Tempel nieder. Él extiende sus brazos. Er breitet seine Arme aus. Y comienza a orar y clamar al Señor. Und er fängt an zu beten und zum Herrn zu rufen. Y la Biblia graba su oración. In der Bibel wird sein Gebet registriert. Y cuando estudiamos la oración de Salomón, Und wenn wir das Gebet von Salomo untersuchen, podemos ver cuál sería la función del templo que él había construido. da können wir die Funktion des Tempels erkennen, des Tempels, den Salomo gebaut hatte. Función número 1 del templo. Die erste Funktion, die der Tempel hatte, war: Sería un lugar de encuentro con Dios. Es würde ein Ort sein, an dem man Gott begegnet. Salomón oró: Dios, que tus ojos estén abiertos día y noche Salomo betete: Herr, dass deine Augen geöffnet sind an diesem Ort Tag und Nacht. a este templo, Auch hier an diesem Ort, in diesem Tempel. que tus oídos sean atentos a las oraciones Dass deine Ohren geöffnet sind für die Gebete. que se ora aquí. Die Gebete, die hier gebetet werden. Sería un lugar de encuentro. Es wäre ein Ort der Begegnung. Eso representa el corazón de Dios. Und das ist das Herz Gottes. Que el templo sea un lugar donde las personas pueden encontrarse con él. Der Tempel sollte ein Ort sein, wo die Leute mit Gott eine Begegnung haben. Pero hay un problema con el encuentro de un hombre pecador y un Dios santo. Aber es gibt ein Problem, wenn ein sündiger Mensch zu einem heiligen Gott kommt. Si el pecado no puede estar en la presencia de Dios, Denn die Sünde kann nicht in der Gegenwart Gottes bestehen bleiben. entonces para facilitar este encuentro, el templo también tenía que ser un lugar de perdón. Also, um diese Begegnung zwischen Gott und Mensch dann möglich zu machen, musste der Tempel auch ein Ort der Vergebung sein. Un lugar donde una persona que se había equivocado se podía poner en orden otra vez. Ein Ort, wo eine Person, die einen Fehler begangen hat, die eine Sünde begangen hat, dort wieder in Ordnung kam mit Gott. Podía reconciliarse con Dios. Dass sie sich mit Gott wieder versöhnen konnte. Entonces esto también está en el paquete de la oración de So, Salomón. genau das ist auch in dem Paket von Gebet Salomons enthalten. Él dice: cuando las personas pecan, Er sagt, wenn die Menschen sündigen, ¿y quién no peca? Porque todos somos pecadores. und sagt mir einmal, wer sündigt denn nicht? Wir sind ja alle Sünder. Entonces perdona. Dann vergib, Herr.
Entonces sería un lugar de encuentro con Dios. So, es wäre ein Ort der Begegnung mit Gott. Para que esto pueda suceder sería un lugar de perdón, de recibir perdón. Also, und damit das so ein Ort auch wäre, wäre das ein Ort, wo man Vergebung bekommt. Sería además un lugar de libertad de opresión. Und es würde auch ein Platz sein, wo es keine Bedrückung gab. Es wäre Freiheit von jeglicher Bedrückung. Y ahí en la oración de Salomón, él dice, cuando vienen plagas o cuando vienen enfermedad, Und da in diesem Gebet sagt Salomo dann auch, in dem Moment, wenn zum Beispiel Plagen übers Land kommen, que este templo sea un lugar a donde la gente pueda recurrir. damit dieser Platz ein Platz sei, wo die Leute Zuflucht finden. Y cuando en desesperación claman a ti por auxilio, Und wenn sie in Verzweiflung zu dir um Hilfe rufen, que tú, Dios, traes libertad de la opresión que están sufriendo. dass du dann die Hilfe bringst, die diese Leute brauchen. Lo mismo en cuanto a los ataques del enemigo. Und das Gleiche auch, wenn die Feinde ins Land fallen. Cuando hay opresión y hay enemigos que vienen en contra de ellos, Wenn es Druck durch Feinde gibt, Feinde kommen gegen das Volk und bedrücken es, que siempre tengan un lugar a donde recurrir dann würden sie immer einen Platz haben, einen Ort, wo sie Hilfe bekommen. para buscar la ayuda de Dios Um dort bei Gott die Hilfe zu finden y para encontrar libertad de opresión. und die Befreiung von der Bedrückung zu erlangen. Un lugar de encuentro con Dios, Ein Platz, an dem man Gott begegnet. un lugar de perdón, Ein Platz der Vergebung, un lugar de libertad de opresión. Platz der Befreiung von Bedrückung. Y por último, que esta casa sea una casa de oración para todas las naciones. Und als Schlusspunkt wäre das, dass das ein Platz wäre, an dem die Nationen, die Völker anbeten könnten. Y en su oración, Salomón expresa su deseo que este templo no sea solamente para el pueblo de Israel. Und in seinem Gebet bringt er das zum Ausdruck, dass dieser Tempel nicht nur ein Ort des Gebets für das eigene Volk, sondern für die ganze Welt sei. Se da cuenta que cuando el templo está funcionando, Seht ihr, wenn der Tempel funktioniert, que otras personas van a escuchar dann werden andere Leute das hören. y van a querer lo mismo. Und sie werden das Gleiche haben wollen. Van a oír del brazo fuerte de Dios Sie werden von dem starken Arm Gottes hören. y van a querer tener esto para sí. Und sie werden das für sich haben wollen. Entonces Salomón oró, Señor, cuando ellos escuchan esto Und Salomo betete, Herr, wenn die Leute das hören, de naciones lejanas selbst von weiten Ländern, entfernten Ländern, y vienen a buscar, und sie kommen, um dich zu suchen, porque están en su propia situación, denn sie sind auch in ihrer eigenen Situation, están con sus propias necesidades. sie haben ihre eigenen Nöte, Entonces oiga también sus dann oraciones höre auch ihr Gebet. para el siguiente fin, que todos los habitantes de la tierra llegarán a conocerte. Denn das nächste Ziel ist, dass alle Völker und alle Bewohner dieses Planeten dich kennenlernen Y temerte, und damit sie dich haben können. para que te reconozcan como el único Dios verdadero y todopoderoso. Damit sie dich als einzigen wahren und allmächtigen Gott anerkennen. ¿Cómo respondió Dios So, und wie antwortete Gott a jetzt? a esta oración? Hier gab es ein Gebet, und wie antwortete Gott auf so ein Gebet? Dice en 2 de Crónicos 7:1, cuando Salomón terminó de orar, cayó fuego del cielo que consumió los sacrificios y las ofrendas quemadas, y la gloriosa presencia de Yahweh llenó el templo. In 2. Chronik dann das Gebet und die Folge. Als Salomo sein Gebet beendet hatte, fiel Feuer vom Himmel und verzehrte das Brand- und Freudenopfer, und die Herrlichkeit Jahwes erfüllte das Haus. Dios dio un contundente sí, Señor. Gott gab ein lautes Ja dazu. Así será el templo. So wird der Tempel laufen. Será un lugar de encuentro conmigo. Es wird ein Platz der Begegnung mit mir sein. Será un lugar de perdón. Es wird ein Ort der Vergebung sein. Será un lugar de libertad de opresión. Es wird ein Ort der Befreiung von Bedrückung werden. Y será una casa de oración para todas las Und naciones. es wird ein Haus des Gebets für alle Nationen sein. Y después de todo esto, Und nach all diesem dann, después de tanto favor que Salomón experimentó de parte de Dios, und nach all dieser Gunst, die Salomo erfahren hatte von Seiten Gottes, después de tanto favor entre la gente, nach so viel Gunst, die er auch durch die Menschen bekommen hatte, en este momento tan alto en su reinado, in diesem hohen Punkt seiner Regierung,
comenzó una degeneración en Salomón. Genau da fing eine Degeneration in Salomo an. Y realmente cuando lees la historia ves como los autores de Reyes y Crónicas están llorando mientras escriben. Und wenn du die Geschichte liest, dann kannst du zwischen den Zeilen auch merken, wie die Schreiber vom Buch der Könige und Chronik beim Schreiben der Geschichte Salomons weinen vor Trauer. Pero Salomón, tenías tanto. Aber Salomo, du hattest so viel. ¿Cómo lo podrías tirar todo por la ventana? Wie konntest du das so einfach über Bord werfen? Y lo describen de esta manera. Und sie beschreiben das auf folgende Art und Weise. Además de la esposa que él tuvo, Außer den Frauen, also es wird jetzt so beschrieben, außer den Frauen, die außer die Frau, die Salomo hatte, que fue la hija del faraón de Egipto, eso fue su primera esposa. seine erste Frau war ja die Tochter vom Pharao aus Ägypten. Pero además de la hija de Faraón, Aber außer dieser Tochter Pharaos, die seine erste Frau war, dice que Salomón amó a muchas mujeres. da heißt es, dass Salomo viele Frauen liebte. Muchas mujeres justamente de las naciones que Dios había dicho, no se casen con estas mujeres. Viele Frauen ausgerechnet den Nationen, von denen Gott gesagt hatte zum Volk Israel, heiratet nicht ihre Frauen. Porque van a desviar su corazón. Denn sie werden euer Herz von mir trennen oder wegführen. Ellas van a atraerles a adorar a dioses ajenas. Sie werden verursachen, dass ihr andere Götter, fremde Götter anfangt anzubeten. Pero dice que Salomón se apegó con ellas con amor. Aber es heißt hier, dass Salomo sein Herz in Liebe mit ihnen verband. No 2 o 3. Also nicht 2, 3. Él consiguió para sí 700 esposas. Er schaffte es, 700 Frauen zu erhalten Y oder für sich zu halten. como si fuera que no fue suficiente, Und wenn das noch nicht genug war, se buscó una adicional 300 concubinas und er wählte noch 300 Konkubinen aus. para rodear el número a 1000, supongo. No sé qué pasa Ich con glaube, el es tipo. ging ihm nur darum, die Zahl 1000 voll zu kriegen. Pero dice lo siguiente en 1 de Reyes 11:4. Aber es heißt dann Folgendes in 1. Könige 11, Vers 4. Porque cuando Salomón ya era viejo, estaba terminando ya su vida, Da heißt es, als er älter wurde, also sein Leben ging schon zu Ende. sus mujeres desviaron su corazón tras otros dioses. Y su corazón no estuvo dedicado por completo a Yahweh su Dios, como había estado el corazón de David su padre. Als er älter wurde, brachten sie ihn dazu, andere Götter zu verehren. Da war sein Herz nicht mehr ungeteilt, Jahwe, seinem Gott, ergeben wie das Herz seines Vaters David. Y sigue la caída. Und so geht sein Abstieg weiter. Y llega a decir en este capítulo que el mismo hombre que fue llamado a edificar el templo de Dios, Und dann heißt es, dass derselbe Mann, der dazu berufen war, den Tempel Gottes aufzubauen, terminó construyendo altares a dioses detestables. der gleiche Mann, der diesen Tempel aufgebaut hatte, der gleiche Mann fing an, Altäre, verwerfliche Altäre zu bauen. Dioses que fueron de sus mujeres, de sus esposas. Das waren Altäre für Götter oder Götzen der Frauen, die er geheiratet hatte. ¿Cómo un hombre que experimentó tanto la gracia de Dios pudo desviarse con tanta desgracia? Wie ist es möglich, dass ein Mann, der so viel Gnade von Gott erfahren hat, sich so aus der Bahn werfen lässt und von Gott abirrt? Eso es la pregunta que realmente me mueve cuando leo la historia de Salomón. Das ist eine Frage, die bewegt mich wirklich, wenn ich die Geschichte von Salomo lese. Yo pude identificar dos razones principales. Und ich konnte 2 Ursachen dafür finden. El primero fue con Salomón el orgullo. Die erste Ursache war mit Salomo, also der Stolz, der in ihm aufstieg. El orgullo le agarró a Salomón. Der Stolz ergriff Salomo. En realidad no fue desde el comienzo así. Das war nicht ganz von Anfang so.
Salomón reconoció que era una persona inexperimentada. Salomo sagt zum Beispiel, ich bin sehr unerfahren, er gab das zu. Él reconoció que los zapatos de su padre eran demasiado grandes como para llenar, Er anerkannte das auch, dass die Schuhe seines Vaters für ihn viel zu groß waren, que era más allá de su capacidad. dass das, was er übernehmen sollte, einfach viel weiter war, viel größer war als das, was er fähig war zu tun. Y demostró humildad en cuanto él pidió sabiduría a Dios para cumplir con su propósito. Und er bewies Demut, als er Gott um Weisheit bat, um seine Regierung zu führen. Y por todos los años, primeros años de su vida, él realmente entendió y caminó en eso. Und in den ersten Jahren seiner Regierung hat er das verstanden und hat auch so gelebt. Pero llegó el momento en que él dijo, bueno, ya lo sé, gracias por la ayuda. Aber dann kam dieser Moment, wo er sagte, jetzt weiß ich alles, danke für die Hilfe. Ya me voy, ya conozco las cosas. Ich weiß schon, was ich jetzt machen muss. Y Dios había puesto límites claros para asegurar el éxito de un rey. Aber Gott hatte klare Grenzen und Wegweisung gegeben, damit ein König auch erfolgreich ist. Había el principio general para todas las personas. Es gab allgemeine Prinzipien für alle Personen. Del matrimonio que Dios había establecido desde el comienzo. Zum Beispiel auch für die Ehe. Ein Prinzip, das Gott ganz von Anfang der Menschheit schon klar und festgesetzt hatte. El hombre deja a su padre y su madre, Ein Mann verlässt Vater und Mutter. se une Er verbindet sich a una mujer an eine Frau. y los dos Und die beiden serán una carne. werden ein Fleisch sein. Además, dijo otra vez en la ley, en Deuteronomio, un rey no debe adquirir muchas esposas. Dann im 5. Buch Mose heißt es ausdrücklich, dass ein König nicht viele Frauen haben soll. Porque eso fue la tradición de los reyes en este tiempo. Denn das war die Tradition der Königin der damaligen Zeit. Una forma de demostrar riqueza y capacidad es por el número de esposas que uno tuvo. Eine Art und Weise, deinen Reichtum und deine Macht zu beweisen, ist einfach, du hast einen Haufen Frauen. Y Dios dijo, no sean como los reyes a su alrededor. Und Gott sagt immer, ihr sollt nicht so sein wie die Könige da draußen, die anderen Könige. Y además fue el límite, no se casen con mujeres de tribus que adoran a dioses ajenos. Und das andere Gebot war auch, ihr sollt nicht Frauen heiraten, die zu Völkern gehören, die fremde Götter anbeten. Y en toda esta situación, Salomón dijo, sí, yo sé que eso en general aplica a las personas, pero al final yo soy rey. Und Salomo reagierte etwa so, ja, ich kenne das Gebot, ich kenne diesen Hinweis, das ist ein allgemeingültiges Wort, aber ich bin ja schließlich König. Yo tengo las cosas bajo control. Ich habe die Sachen unter Kontrolle. Yo sé quién soy en Dios. Ich weiß, wer ich in Gott bin. Las cosas funcionaron. Das funktioniert. No había gran diferencia en número 453 y 454. Und zwischen 453 und 454 Frauen, das ist kein großer Unterschied. Así que sigue nomás. Also weitermachen. Ya las cosas van a salir. Das wird alles gut auskommen. Y no se dio cuenta, su orgullo le hizo ciego. Und er merkte das nicht, denn der Stolz machte ihn blind. Otro aspecto, lo que yo identifiqué, Und noch ein Aspekt, den ich identifizieren konnte, fue el aburrimiento. das war einfach die Langeweile, die aufkam. Fíjense, desde el comienzo de su reinado, Salomón tenía un enfoque y un solo enfoque. Schaut einmal, als Salomo anfing mit seiner Herrschaft, dann hatte er ein Ziel. Er hatte ein Ziel vor Augen. Su propósito era edificar la casa de Dios. Sein Ziel war, er wollte den Tempel Gottes bauen. Y toda su energía, toda su pasión estaba metido en esto. Und seine ganze Energie, seine ganze Hingabe, die butterte er alle in diesen Punkt rein. Era un hombre con una misión. Er hatte einen Auftrag. Bien enfocado, una cosa a la vez, como somos los hombres. Und so wie ein guter Mann, er sagt, ich mache eine Sache und die mache ich ganz. Eine Sache auf einmal. Y después de que terminó el templo, Und dann, als der Tempel fertig war, construyó sus casas. dann fing er an, seine Häuser zu bauen. Entonces dijo, ¿qué hago ahora? Und dann sagt er, was mache ich jetzt Y weiter? comenzó a hacer construcciones también en diferentes partes de su reino. Und er fing auch an verschiedenen Stellen seines Reiches an, Gebäude aufzubauen. Tuvo éxito donde quiera que Und se fue. was immer er unternahm, er hatte einfach Erfolg. Pero después que Aber dann was? el reino se estableció, Das Königreich wurde befestigt. ya no tenía más en vista cuál era su propósito de este momento en adelante. Und er verlor die Sicht dafür, welches sein Auftrag und sein Ziel war von diesem Moment weiter. Se aburrió. Er
war gelangweilt. Entonces, yo creo que esto de buscar esposas y llenar su aren fue solamente el hecho de que ya no vivía más apuntando a un propósito por el cual vivir. Und ich glaube, die Tatsache, dass dann anfing, so viele Frauen anzuhäufen und sein ganzes Harem aufzubauen, das lag einfach daran, dass den Blick für sein Ziel und seinen Auftrag verloren hatte. Entonces, en 1 de Reyes 8:25 tenemos registrado la promesa de Dios a David. So, hier finden wir in 1. Könige, Kapitel 8, das Versprechen Gottes an David. No te faltarán quien se siente en el trono de Israel con tal que, digan, con tal que tus hijos guardan su camino para andar delante de mí como tú has andado delante de mí. Da heißt es in 1. Könige 8, Vers 25, es soll dir nie an einem Mann fehlen, der vor mir auf dem Thron Israels sitzt, wenn nur, bitte sagt das Wort mit mir, wenn nur deine Söhne darauf achten, so nach meinen Weisungen zu leben, wie du das getan hast. Entonces, David fue la medida por el cual cada rey después de David fue medida. Also David war der Maßstab, an dem alle Könige nach ihm gemessen werden würden. Como una persona que mantuvo su corazón apegado a Dios hasta el final. So, es war ein Mann, der sein Herz an Gott geklebt hatte, bis zu seinem Tod. Y no importaba cuántas generaciones después de David subió al poder el rey. Es war egal, wie viele Könige nach David, wie viele Generationen nachher auf den Thron steigen würden. Siempre fue medido por David mismo. Er wurde immer am Maßstab von David gemessen. Y si él cumplió y si él se mantuvo la línea como David. Und wenn dieser Nachfolger sich dann würde genau in diese Richtung halten, wie David es auch getan hatte. La Biblia siempre dice, él anduvo como David, su padre. Da heißt es immer, er lebte so wie David, sein Vater. Fue un hijo de David. Das war ein Sohn Davids, wenn er das tat. Lastimosamente, Salomón comenzó como el hijo de David. Und leider müssen wir sagen, Salomo fing wie ein Sohn Davids an. Pero no alcanzó la medida. Aber er kam nicht an das Niveau von David ran. Se desvió. Er glitt ab. Y terminó mal. Und er endigte schlecht. Y dice la Biblia, a causa de la caída de Salomón, Dios se enojó con él. Und es heißt, weil Salomo von Gott abfiel, erzürnte Gott. A causa de que tenía un corazón partido. Das war deswegen, weil er ein geteiltes Herz hatte. Interesante es que él nunca dejó de adorar a Yahweh en el templo. Eigentlich ist das interessant. Salomo hat ja niemals aufgehört, seinen Gottesdienst im Tempel Jahwes zu tun. Solo que añadió a eso la adoración a los otros dioses ajenos. Sein Fehler war, dass er zu diesem eigenen Gottesdienst noch andere Gottesdienste, Götzendienste dazu fügte. Y eso es lo que Dios llama el corazón partido. Und das ist, was Gott ein geteiltes Herz nennt. Y a causa de este corazón partido, und wegen diesem geteilten Herzen, Dios dice que la consecuencia será que Israel será dividido. Er sagt, das ist der Grund dafür, dass Israel auch getrennt wird. Y así fue después de la vida de Salomón. Und so geschah es gleich nach dem Salomons Leben. Y nunca alcanzaron otra vez la unidad que tuvieron antes de este corazón partido. Und niemals später haben sie diese Einheit erlangt, die sie hatten, bevor ihr Herz geteilt war. Sigue la historia y las naciones de Israel y de Judá son esparcidos a diferentes naciones en cautiverio. Und die Geschichte geht weiter und sowohl Juda wie auch die anderen Stämme Israels werden zerstreut unter den Nationen. Y Dios levanta a los líderes como Nehemías y como Esdras. Und Gott bringt dann andere Leiter hervor wie Nehemias und Esra. Que traen un remanente de la nación de Judá para volver otra vez. Die ein Überbleibsel vom Volk zurück nach Israel bringen. Ellos vuelven y reconstruyen el templo. Und sie bauen den Tempel wieder neu auf. Pero esa tendencia a la idolatría nunca dejó a la nación en sí. Aber diesen Hang, den die Israeliten hatten, dem Götzendienst nachzufolgen, der hat sie niemals wirklich verlassen. Y la Biblia cuenta de este momento en que la gloria de Dios se levanta y sale del templo y no vuelve más. Und die Bibel erzählt und schreibt und hält diesen Punkt fest, an dem die Herrlichkeit Gottes
den Tempel verlässt und ihn endgültig verlässt. Sie kommt nicht mehr zurück. Imagínense este cuadro tan triste. Stellt euch mal vor, was für ein trauriges Bild das ist. Todos los ritos, All die Riten, toda la religiosidad, die ganze Religiosität, todas las personas juntándose alle Menschen kamen da zusammen, Una y versammelten otra sich vez. einmal und noch einmal en el templo, im Tempel. haciendo lo que siempre hacían. Und sie machten, was sie immer gemacht haben. Nadie se dio cuenta Und niemand merkte das. que la gloria de Dios se había Niemand apartado. merkte das, dass die Herrlichkeit Gottes weggezogen war. Pero los profetas nos dan un pedacito de esperanza. Aber durch die Propheten haben wir ein kleines Stückchen Hoffnung. Y en Isaías Und wir lesen Jesaja dazu. leemos que el tronco de Isaí brotará nuevamente. Da heißt es, dass aus der Wurzel Isais, da wird es wieder einen neuen Spross geben. Danke. El tronco de Isaí. Ja, der Wurzelstamm Isais wird einen neuen Spross bekommen. ¿Quién es Isaí? Wer ist Isai? Fue el padre de David. Und das war der Vater Davids. Entonces estamos hablando de la línea de reyes del cual Dios había hablado. So, wir sprechen von der Königslinie, von der Gott gesprochen hatte. Cuando dijo a David, siempre habrá un hijo reinando sobre el trono. Gott hatte zu David gesagt, es wird immer einen Sohn geben, der auf deinem Thron regieren wird. Con tal que esos hijos mantienen su línea. Aber wenn immer, die Bedingung dazu ist, deine Söhne müssen deine Linie beibehalten. Habían desviado de la línea Sie waren aber abgewichen, y entonces el árbol de Isaí se había cortado. also war der Baumstamm Isais abgehackt worden. Entonces, en este cuadro, esta profecía fue algo llamativo realmente. So, diese Prophetie in diesem Zusammenhang war sehr aufmerksam erregend. Porque parecía que este sueño ya se había acabado. Sondern für die Israeliten gab es schon Leute, die dachten, also dieser Traum, der ist zu Ende. Pero Isaías dice, va a brotar nuevamente. Aber Jesaja sagt, das kommt wieder. Va a venir un nuevo descendiente de David. Es wird ein neuer Nachfolger von David kommen. Y el espíritu de sabiduría y conocimiento iba a reposar sobre él. Und der Geist der Weisheit und der Erkenntnis würde auf ihm ruhen. Fíjense lo que dice en Isaías 9, Wir 6 a lesen 7. Jesaja 9, 6 bis 7. Pues nos ha nacido un niño, un hijo se nos ha dado, y el gobierno descansará sobre sus hombros y reinará con imparcialidad y justicia desde el trono de su antepasado o de su padre David por toda la eternidad. Denn ein Kind ist uns geboren, ein Sohn ist uns geschenkt, das wird der künftige Herrscher sein. Er regiert sein Reich auf Davids Thron, seine Herrschaft hat für immer Bestand, denn er stützt sich durch Recht und Gerechtigkeit. Entonces vemos que la promesa sería que vendría un segundo Salomón, So, wir sehen, dass die Verheißung ist, dass ein zweiter Salomo kommt. un hijo de David, Ein Sohn Davids, el hijo de Dios. ein Sohn Gottes. Su función era Und seine Funktion war, construir el templo. den Tempel zu bauen. Y en cada momento en que Salomón fue infiel y se desvió, Und in jedem Moment, wo Salomo dann untreu war und irgendwie abkam vom Weg, el segundo Salomón iba a caminar fielmente y recto. der zweite Salomo würde auf diesen Stellen gerade seinen Weg gehen. Y dice además que su gobierno no tendría fin. Und außerdem steht hier in der Prophetie auch, dass seine Herrschaft kein Ende haben wird. Y cuando llegamos entonces a la vida de Jesús, Und wenn wir dann zum Leben Jesu kommen, Jesús dice lo siguiente dann sagt Jesus Folgendes. en Juan 2:19. Johannes 2,19. Destruyan este templo y en 3 días lo levantaré. Er sagt, zerstört diesen Tempel und ich werde ihn in 3 Tagen wieder aufbauen. Ahora tienen que imaginarse, él estaba hablando a los judíos. Also ihr müsst euch das jetzt mal vorstellen. Er sprach zu den Juden. Tienen que imaginarse cuál ofensivo fue esto para ellos. Stellt euch mal vor, wie beleidigend das für die Juden war, was sie da hörten. Tienen que entender que el templo que ellos tenían fue todo lo que ellos tenían. Ihr müsst daran denken, den Tempel, den sie in dem Moment hatten, das war alles, was sie noch hatten. Habían perdido todo el esplendor de los tiempos de Salomón. Der Tempel hatte jeglichen Glanz verloren, den er noch hatte zur Zeit des No, ellos Salomos. habían perdido. Ellos en sí, el reino no tenían nada del el esplendor del
reino que tuvo Ja, Salomón. das ganze Reich Israel hatte nicht mehr den Glanz, den es hatte damals zur Zeit von Salomo. No tenían un rey que era realmente judío, Sie hatten keinen König. Der König, den sie in dem Moment hatten, der war nicht mal ein Jude. gobernado por los romanos, Sie wurden durch die Römer regiert. viviendo pobres en miseria en su propia tierra, Sie lebten arm und miserabel in ihrem eigenen Land. prácticamente como esclavos, Sie waren praktisch Sklaven. pero por lo menos tenían su templo Aber wenigstens hatten sie noch ihren Tempel. y se fueron y hicieron sus ritos, Und sie gingen dann zum Tempel und machten ihre Rituale. hicieron lo que siempre hacían, Sie machten das, was sie immer taten. porque eso fue lo que les hizo por lo menos pensar en los días de gloria de tiempos pasados. Wenn sie das taten, dann erinnerten sie sich wenigstens noch an die glorreichen Zeiten der Vergangenheit. Ahora Jesús está hablando de destruir lo último que les queda. Und jetzt spricht Jesus davon, das Letzte, was ihnen noch blieb, zu zerstören. Pero dice que explica Juan, el autor, en los próximos versículos, Aber Johannes erklärt dann weiter in den folgenden Kapiteln, que Jesús no estaba hablando del templo donde la gloria de Dios ya hace rato había apartado. dass Jesus überhaupt gar nicht über diesen Tempel sprach, aus dem die Herrlichkeit Gottes schon lange zurück verschwunden war. Dice que él hablaba del templo, de su cuerpo. Jesus sprach von dem Tempel seines eigenen Leibes. ¿Qué significa eso para nosotros Aber hoy? was bedeutet das für uns heute? Que por medio de Jesús, el templo de Dios, tenemos acceso a un encuentro con Dios. Das bedeutet, dass wir durch Jesus, durch den Tempel Jesus, Zugang zu Gott haben. Por medio del templo de Jesús tenemos perdón de pecados. Durch den Tempel Jesus haben wir Vergebung unserer Sünden. Por medio del templo de Jesús tenemos libertad de toda opresión. Und durch den Tempel Jesu haben wir auch Befreiung von jeglicher Bedrückung. Y por medio del templo de Jesús Und durch den Tempel Jesu tenemos una avenida en que las naciones conozcan el poder de Dios. haben wir auch eine Autobahn, auf der die Nationen den Herrn kennenlernen können. Pero eso es lo maravilloso. Aber das ist das Wunderbare daran. Ese templo todavía existe, Dieser Tempel existiert tatsächlich immer noch. pero no está en su forma original. Aber der ist nur nicht in seiner originalen Form vorhanden. Porque el templo del cuerpo de Cristo fue destruido, Denn der Tempel des Leibes Christi wurde ja zerstört. pero fue plantado como una semilla en el sepulcro. Aber er wurde wie ein Samenkern in die Grabstätte gesetzt. Pero se levantó de nuevo con poder, Und er stieg dann auf mit Kraft, pero de una nueva forma. aber in einer neuen Art und Weise. El templo del cuerpo de Cristo Jesús, Der Tempel des Leibes Christi, del Jesús resucitado, des auferstandenen Herrn Jesus Christus, se forma der wird dadurch gebildet, todas las personas que recurren a Él, der wird dadurch gebaut durch all die Leute, die zu ihm kommen, que buscan refugio y salvación en Él. die Hilfe und Beistand in ihm suchen. El cuerpo de Cristo Der Leib Christi, es el templo. das ist der Tempel. Y dice en Efesios 2:22, Und in Epheser 2, Vers 22 heißt es dann, en Cristo también ustedes son juntamente edificados para morada de Dios en el Espíritu. und weil ihr mit ihm verbunden seid, werdet auch ihr als Baustein in diesem geistlichen Wohnstätte Gottes eingefügt. Dice además, en quien todo el edificio bien ajustado va creciendo para ser un templo santo en el Señor. Und da heißt es vorher, durch ihn sind alle Bauteile fest miteinander verbunden, sodass durch ihn, unserem Herrn, ein einzigartiges Heiligtum entsteht. Esto significa que la iglesia, el cuerpo de Cristo, Das bedeutet, dass die Gemeinde, der Leib Christi, tiene la función del templo en este mundo, der hat die Funktion eines Tempels oder des Tempels in dieser Welt. que juntos la iglesia reunida Dass zusammen die Gemeinde, wenn sie verbunden ist, wenn sie versammelt ist, será un lugar de encuentro con Dios. dann wird das ein Platz der Begegnung mit Gott sein. Será un lugar donde las personas pueden encontrar perdón por sus pecados. Es wird ein Ort sein, wo die Leute Vergebung ihrer Sünden bekommen. Será un lugar de libertad de opresiones. Es wird ein Ort sein, an dem es Befreiung von Bedrückung gibt. Y será la avenida por el cual las naciones conozcan la gloria de Dios. Und das wird wie ein Highway sein, an dem die Völker
das Reich, das Heil Gottes kennenlernen können. Esto es nuestro propósito. Das ist unser Ziel, unsere Absicht, das ist unsere Richtung. Esto es nuestro llamado. Das ist unsere Berufung. Pero también como Salomón tenemos que cuidar los tropiezos Aber wir müssen, so wie Salomo, auch aufpassen auf die Stolpersteine, para no terminar como él terminó. damit wir nicht da enden, wo er geendet ist. Porque el peor cuadro en todo el mundo es una iglesia que ya no tiene más presencia y gloria de Dios. Denn das schlechteste Bild, das es gibt, das ist eine Gemeinde, die nicht mehr die Herrlichkeit Gottes in sich trägt. Cuidemos lo del orgullo. Wollen wir uns vor Stolz in Acht nehmen? Cuidemos pensar que yo tengo todo bajo control. Wollen wir aufpassen, dass wir nicht denken, wir haben alles unter Kontrolle. Que esa cosa que estoy permitiendo en mi vida no me va a afectar si al final de cuentas todo luce bien. Und wollen wir darauf achten, dass wir nicht diese Einstellung haben, dass wir denken, ja, mir kann das und das nicht schaden. ¿Cómo podemos mantenernos limpios del orgullo? Wie können wir frei von Stolz bleiben? Es sencillo. Das ist ganz einfach. La Biblia dice, humíllense delante de Dios. Die Bibel sagt einfach, demütigt euch vor Gott. Yo busqué en la Biblia cuántas veces dice, sé humilde. So, ich habe nachgeguckt in der Bibel, wie viel Mal steht denn da? Seid demütigt euch. No, sé humilde. Seid demütig. ¿Sabes cuántas veces? Weißt du, wie viel Mal da steht? Sei demütig? 0 veces. 0 Mal. Siempre dice, humíllense. Immer steht da, demütigt euch. ¿Entienden la diferencia? Es gibt einen Unterschied, versteht ihr den? Siempre es una decisión. Es ist eine ständige Entscheidung, die du treffen musst. No estamos en un estado permanente de humildad. Du kommst nicht in einen Zustand der Demut hinein. Dice, humíllense delante de Dios. Da heißt es, demütigt euch als ein Prozess vor Gott. Y Él en el momento apropiado los levantará. Er im rechten Moment wird er euch erheben. No es un estado, Das ist nicht also ein Zustand, den du erreichst. es una decisión constante. Das ist eine ständige Entscheidung, die du triffst. Dios, yo no tengo la respuesta, Gott, ich habe nicht die Antwort, pero busca de ti. aber ich suche dich. Yo sé que soy frágil, que soy débil y que puedo caer. Herr, ich weiß, ich bin schwach, ich bin zerbrechlich und ich kann fehlen, ich kann fallen. Necesito tu ayuda. Ich brauche deine Hilfe. Necesito tu sabiduría en esta situación. Ich brauche deine Weisheit in dieser besonderen Situation. Es una forma de caminar. Das ist eine Art und Weise zu leben. Número 2, tenemos que luchar contra el aburrimiento. Und zweitens, wir müssen gegen die Langeweile wirken. Yo creo que muchas personas en la iglesia sufren siendo aburridos. Ich glaube, dass viele Leute in der Gemeinde darunter leiden, dass sie gelangweilt sind. Y la razón es que simplemente no han entendido cuál es su propósito de vivir. Und der Grund dafür liegt darin, dass sie einfach nicht verstanden haben, welches der Sinn und Ziel ihres Lebens ist. Si yo iba a ir persona por persona y preguntar a cada persona aquí, Wenn ich hier also mal durch die Reihen gehen würde und jeden Einzelnen fragen würde, dime en una oración cuál es el propósito de tu vida. sag mir das mal in einem Satz, welches ist dein Lebensziel, wozu bist du da? ¿Me podrías responder? Könntest du mir antworten? ¿O estamos simplemente nadando de espalda, Oder schwimmen wir einfach auf dem Rücken dejándonos llevar por el corriente a ver qué pasa? und lassen uns von der Strömung treiben? ¿Cuántas personas viven así? Wie viele Leute von uns leben so? ¿Cuántas personas hombres caen en pornografía por el simplemente hecho de que están aburridos? Wie viele Männer verfallen der Pornografie einfach deswegen, weil sie gelangweilt sind? ¿Cuántas mujeres caen en la trampa de las novelas de televisión porque están aburridos? Wie viele Frauen fallen in die Falle dieser Telenovelas, weil sie gelangweilt zu Hause sind? Porque no han identificado su propósito Sie haben ihr Lebensziel nicht identifiziert. y no están moviéndose con propósito a este fin. Und sie gehen nicht zielbewusst darauf zu. Y ese aburrimiento puede causar que tú caigas de una forma que nunca llegas. Und diese Langeweile kann das verursachen, dass du auf so einen großen Fall machst, dass du nicht mehr umkehrst. No lo permitas. Lass das also nicht zu. Tú tienes un propósito. Du hast eine Aufgabe, ein Encuentra Ziel. tu propósito. Erkenne die Absicht Gottes in deinem Leben. Busca a Dios hasta que tú tienes una respuesta a esta pregunta. Suche Gott so lange, bis du eine Antwort auf diese Frage hast. Y muévete hacia eso. Und dann bewege dich darauf zu. Porque Dios tiene una cosa especial para cada persona en su cuerpo. Denn Gott hat etwas ganz Besonderes für jeden Einzelnen in seinem Volk.
con el fin de que juntos damit wir alle zusammen, seamos un lugar dass wir ein Ort werden, donde la gloria de Dios se manifiesta. wo die Herrlichkeit Gottes sich manifestieren kann. Vamos a ponernos de pie. Bitte wollen wir aufstehen heute.